sind hier in Blantyre, Limbi, Malawi und es ist September, oder Oktober, Entschuldigung, und Ende der Trockenzeit. Im November fängt die Regenzeit an und ich möchte euch jetzt einfach mal den aktuellen Stand des Gartens zeigen, in dem ich seit 1,5 Jahren experimentiere. Hier hinter mir seht ihr auch einige der Pflanzen, die im letzten Jahr gewachsen sind. Und ich möchte euch einfach ein paar Dinge zeigen, die sich hier so entwickelt haben. Also hier ist zum Beispiel eine Komposttoilette. Wir haben vor ungefähr 8 Monaten entschieden, das Wasser das Wasser hier rauslaufen zu lassen, was wir zu Hause verwenden, und eine Komposttoilette für unser Geschäft draußen zu errichten. Und damit spart man auch eine Menge Wasser, weil es ist eine Trockentoilette. Und hier ist das Wasser eben schon stellenweise sehr knapp. Genau, und hier, wir sind auf 1200 Meter Höhe, also hier wachsen eigentlich alle Pflanzen, die ihr euch vorstellen könnt, auch tropische Pflanzen, obwohl wir hier eher im subtropischen Klima sind. Also eine typisch tropische Pflanze ist hier die Papaya zum Beispiel, die sehr schnell wächst und nach 2 oder 3 Jahren schon üppig Früchte tragen kann. Die hat es hier etwas schwerer, weil es doch etwas kühler ist manchmal. Aber zum Beispiel Bananen wachsen auch gut. Oder hier Maracuja, die sich auch gut entwickelt. Das hier ist auch eine Pflanze der Familie der Nachtschattengewächse, die einfach so aufkommt und aber auch eine sehr gute Biomasseertrag hat. Deswegen lasse ich sie auch zwischenzeitlich stehen. Wir haben hier auch andere Kräuter, hier ist auch eine Ananas, die ich zum Spaß da gepflanzt habe, und hier eine Kokosnuss. Und hier ist Zebragras, Zitronengras, Papyrus, Maulbeere. Das hier ist eine Maulbeere, die also auch super wächst hier, weil sie auch immer Wasser hat. Wir sind eben schon in einer kritischen Phase, gerade wenn wir nicht bewässern würden, würde hier einfach nur trockenes Gras wachsen, je nachdem, wie man den Garten so managt. Das hier ist zum Beispiel eine Physalis. Für die wird es jetzt auch langsam schon zu heiß hier. Ich möchte vergären in der Sonne. Und hier haben wir einfach im Garten ganz viel Kompost ausgebracht und alle möglichen Samen und Pflanzen aus der Region, aber auch aus anderen Ländern ausprobiert. Und das Resultat ist auf jeden Fall, wie ihr seht, ist sehr viel Biomasse in kurzer Zeit entstanden. Wir haben hier einige Tomaten geerntet und ernten auch immer mal wieder irgendwas, zum Beispiel Zitronenmelisse wächst hier sehr ausdauernd, und auch Weißkohl. Zwischendurch haben wir hier auch immer wieder mal eine sehr wichtige Pflanze, Artemisia, mit der wir Malaria-Prophylaxe betreiben, weil das ein natürliches Mittel ist und wir dann keine Tabletten oder sonstiges nehmen, was in 2 Jahren auch über 3 Jahre auch einfach zu viel Medikamente werden sicher. Also unser Garten ist auch gleichzeitig Medizin und hier und da mal ein paar Kräuter oder Gewürze. Wir haben aber auch viel ausprobiert, zum Beispiel eine Kaffeepflanze hier, die sich also auch wohlfühlt. Das ist auch ein gutes Klima für Kaffee, allerdings muss man den doch saisonal bewässern. Ja, also was ich auch erwähnen möchte, ist im Kontext, in dem wir uns eben befinden, Malawi, ein Land mit 85% Kleinbauern, die nur von ihren regengespeisten Kulturen leben müssen und eben keinen dauerhaften Wasseranschluss haben. Für die bedeutet das, dass das Wasser sehr kostbar ist und dass sie eben auf kleiner Fläche möglichst effizient Wasser nutzen müssen. Und das können sie zum Beispiel, indem sie mulchen. Hier also alle möglichen Biomasse, die sich halt so, die entsteht durch Bäume oder Geäst oder eben auch Küchenverschnitt, Gemüsereste und so weiter. Hier wurde auch schon einiges angeknabbert von diesen Senfblättern zum Beispiel. Ja, und das sind auch andere Kohlgewächse und Amaranth und eben nochmal hier die Physalis, eine Papaya zwischendurch, Tomaten, Kürbis, wie ihr hier seht, das ist eine Maniok, die also eigentlich auch eher so ein sehr heißes Wetter bevorzugt, aber
hier sich eben auch noch wohlfühlen kann und auch ein bisschen Ertrag bringt. Und wir essen eben auch sehr gerne Maniok. Und ich denke, es ist auf jeden Fall möglich, dass die Malawier auf kleiner Fläche sich selbst versorgen können, wenn sie eben über die Prinzipien der Permakultur, aber auch der Agrarökologie lernen. Es ist kein einfacher Prozess, aber es ist eben möglich, dass sie ihr Leben innerhalb von wenigen Jahren verändern können und auch nicht mehr so abhängig sind von mineralischen Düngern, sondern mehr Kompost herstellen, auch Kleintiere haben, mit denen sie ihren Kompost befeuern sozusagen. Und ja, sie können ihr Leben auf jeden Fall verändern. Und in diese Richtung sollte sich auch die Unterstützung der Kleinbauern richten. Ja. Zum Beispiel syntropische Agroforstwirtschaft oder biointensiver Gemüsebau. Sich eben stark auf die Regeneration des Bodens fokussieren, ne? Weil da gibt es eben Techniken, die den Boden schnell innerhalb von 2-3 Jahren wieder fruchtbar machen können und die Menschen dann gesundes und leckeres Gemüse anbauen können, das sie eben auch gut verkaufen können. Oder zum Teil herrscht ja auch Mineralstoffmangel bei den Menschen und damit auch ihr Immunsystem stärken. Pflanzen hier, ne? Die sind halt perfekt gegen die Erosion, die halt stattfinden würde, wenn hier das Wasser einfach nur übers Grundstück laufen würde. Und das hier ist so eine natürliche Barriere, die also Bodenerosion verringert und das Wasser länger zurückhält und dadurch auch der Wasserhaushalt insgesamt besser wird. Und Bäume sind ja auch Nährstoff- und Wasserpumpen, die also ganz tief ins Erdreich langen und da aus 10 oder wenn nicht sogar 20 Metern Tiefe Wasser nach oben in die Atmosphäre bringen können. Und das dann wiederum die Luft abkühlt an sehr heißen Sommertagen wie diesen. Jetzt gerade sind wir in der Dämmerung, es ist schon etwas kühler geworden, also angenehm, um draußen herumzulaufen, weil gerade tagsüber ist es wirklich sehr erdrückend, die Hitze. Also da wird es auch mal 36 Grad in der Sonne. Da, wo die Wasserversorgung von Waterboard, also von der Straße zu uns führt, mussten wir alles ausgraben, die gesamten Rohre, um zu schauen, wo es dort Löcher gibt, weil wir nämlich ungefähr 30.000 Liter Wasser verloren haben aufgrund von einem großen Leck dort unten am Wassertank. Und das ist natürlich wertvolles Wasser, was wir unseren Pflanzen nicht geben konnten. Und die Herausforderung ist hier auch, dass das Wasser nicht stetig kommt, also es kommt mit Unterbrechungen und dadurch können wir auch manche Kulturen nicht aufrechterhalten, wie zum Beispiel dieses Beet, das schon etwas unter sehr starkem Wasserstress steht. Da ich ja auch gerade von Wasser- und Nährstoffpumpen gesprochen habe, hier zum Beispiel seht ihr diese Palmen. Das sind keine Kokospalmen, nein, aber es sind so Zierpalmen, die auch einige Ölfrüchte produzieren. Kein hoher Ölgehalt, aber die Mäuse und Vögel und auch andere Kleintiere mögen diese Früchte, die diese Palmen produzieren. Und sie haben eben auch sehr, sehr weit ins Erdreich langende Wurzeln. Und auch hier dieser Bambus, den wir auch fürs Bauen verwenden. Wie ihr hier seht, der wächst ungefähr 12 Meter, 15 Meter hoch. Und eben auch die gleiche Funktion hat, das Wasser länger zurückzuhalten. Und das ist natürlich auch ein sehr wertvolles Baumaterial. Nach 3 bis 5 Jahren haben wir einen voll ausgereiften Stamm. Oder Bambusstängel müssten wir ja sagen, weil es ein Gras ist. Und dieses Gras ist ein sehr nützliches Gras für die Menschheit, das auch für Malawi ein großes Potenzial hat. Ja, ich könnte hier euch noch viel mehr Pflanzen zeigen, wie zum Beispiel hier an der Wand die Pitahaya. Es ist doch jetzt schon etwas dunkel geworden.
Pitahaya ist eine Kaktusfrucht, die also auch Früchte produziert, die auch sehr trockenresistent ist. Und wenn wir wirklich, wenn Wasser unser limitierender Faktor ist, dann müssen wir immer schauen, dass wir auch Pflanzen anbauen, die wir auch mit genügend Wasser versorgen können. Regenwasser zu sammeln ist natürlich eine gute Lösung für Malawier, die auch Unterstützung bedarf, denn selbst können sie sich einen Tank nicht leisten. Und damit wäre schon sehr viel getan und einer Regenrinne für ihr kleines Haus. Das würde zumindest ihren Kleingarten vor dem Haus in Stand halten und sie dann eben auch rund ums Jahr versorgen. Ja, unsere Endstation für heute ist dieses Experimentierfeld, wo ihr einige Gehölze, sprich Sträucher und Bäume seht, aber auch einige einjährige Pflanzen, die hier dicht beieinander wachsen. Und hier gibt es geschätzt 60 Arten auf dieser kleinen Fläche. Und ja, das ist ein syntropisches Design, sage ich mal, das eben dafür sorgt, dass sich möglichst viel Biomasse innerhalb kurzer Zeit aufbaut. Wir geben auch eine kleine Starthilfe, wie ihr hier seht, diese Baumstücke, diese Baumstammstücke oder Äste, dickere Äste, die wir also dicht am Boden platziert haben, damit sie erstmal den Boden länger feucht halten, aber auch Insekten anlocken wie Motten oder Pilze, weil es also immer ein feuchtes Milieu dort unten drunter gibt, unter diesem Baumstamm. Ja. Also ihr seht, hier ist auch Insektenaktivität vorhanden. Gut, hier sehen wir ein paar Ameisen. Und ja, diese Baumstämme helfen eben, den Boden länger feucht zu halten und fördern das Wachstum der Pflanzen, die nebendran sind, wie hier diese Maulbeere. Das hier sind stickstofffixierende Pflanzen. Das nennt sich auf Chichewa Ombwe oder Wombwe, Tephrosia vogeli, lateinischer Name. Und das hier ist auch eine wichtige Pflanze, Caianus caian, die ist auch mehrjährig. Ich muss euch eine größere zeigen, da sehen wir hier gerade nicht. Aber diese hier zum Beispiel ist auch, das ist Moringa. Moringa ist bekannt als Superfood, weil es sehr viele Mineralstoffe hat und auch ein Biomasselieferant, aber eigentlich in erster Linie Medizin. Und das hier ist auch eine sehr wichtige Pflanze. Das ist Tithonia diversifolia, Mexican Sunflower, die also auch sehr viel wichtige Pflanzennährstoffe in den Blättern speichert, aus dem Boden pumpt sozusagen. Und diese Blätter sind sehr wichtig um einen Kompost ertragreicher zu machen und die Kompostaktivität erhöhen. Hier haben wir noch ein paar Maracuja und hier haben wir aus unserem Kompost ein kleines Maisfeld angelegt, das auch prächtig wächst. Das ist eine lokale Sorte, die ist rot in der Farbe. Und ich bin gespannt auf die Ernte in ungefähr 6 Wochen, ja wahrscheinlich eher gute 2 Monate wahrscheinlich noch, weil die lokalen Sorten ungefähr 4 Monate, die Hybridsorten 3 Monate brauchen. Ja, und ein paar Tomaten ernten wir hier auch zwischendurch, die aber teilweise schon angeknabbert werden.
Ich werde hier mal die abpflücken, die angefressen wurden, aber das ist eine sehr leckere Sorte. Jetzt langsam wird es etwas zu heiß für die Tomaten, aber wir können hier auch eine dem Kameramann geben. Jetzt werden wir die gemeinsam genießen und dann Feierabend sagen, ne? Dicke Umarmung aus Blantyre, Malawi.